हेलो वीवर्स, अगर आप चाहते हैं किसी लेवल की जर्मन सीखना तो आप मुझसे कमेंट्स में राब्ता कर सकते हैं। मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को क्लिक करें ताकि मेरी अपलोड होने वाली हर वीडियो आप तक पहुंचती रहे। Teil 1. Was ist richtig? Kreuzen Sie an. A, B oder C. Sie hören jeden Text zweimal. 1. Guten Tag, Frau Pohl. Hier ist Hübner. Herr Hübner, wo sind Sie? Auf der Autobahn bei München. Wir stehen im Stau. Ich komme eine halbe Stunde später, so gegen 10:30. Gut, Herr Hübner. Danke für den Anruf. Dann bis 10:30 Uhr. Guten Tag, Frau Pohl. Hier ist Hübner. Herr Hübner, wo sind Sie? Auf der Autobahn bei München. Wir stehen im Stau. Ich komme eine halbe Stunde später, so gegen 10:30. Gut, Herr Hübner. Danke für den Anruf. Dann bis 10:30 Uhr. Entschuldigung, wo finde ich Frau Dr. Kunz von der Personalabteilung? Frau Dr. Kunz, einen Moment. In der 2. Etage, Zimmer 224. Zimmer 224, danke. Entschuldigung, wo finde ich Frau Dr. Kunz von der Personalabteilung? Frau Dr. Kunz, einen Moment. In der 2. Etage, Zimmer 224. Zimmer 224, danke. Entschuldigung, wie komme ich zur Oper? Zur Oper? Das ist ganz einfach. Gehen Sie hier geradeaus die Bismarckstraße entlang bis zur nächsten Kreuzung. Die Oper ist auf der linken Seite. Vielen Dank. Gerne. Entschuldigung, wie komme ich zur Oper? Zur Oper? Das ist ganz einfach. Gehen Sie hier geradeaus die Bismarckstraße entlang bis zur nächsten Kreuzung. Die Oper ist auf der linken Seite. Vielen Dank. Gerne. Hallo, Herr Döllmann. Waren Sie im Urlaub? Ja, es war super. Waren Sie wieder auf Sylt wie im letzten Jahr? Nein, in diesem Jahr nicht. Wir sind in die Berge gefahren. Klettern. Und, war das Wetter gut? Ja, sehr gut. Es hat nur einmal geregnet. Hallo, Herr Döllmann. Waren Sie im Urlaub? Ja, es war super. Waren Sie wieder auf Sylt wie im letzten Jahr? Nein, in diesem Jahr nicht. Wir sind in die Berge gefahren. Klettern. Und, war das Wetter gut? Ja, sehr gut. Es hat nur einmal geregnet. Guten Tag, Frau Doktor. Ich brauche eine Krankschreibung. Guten Tag, Herr Kaminski. Was fehlt Ihnen denn?
Mir geht es nicht gut. Ich habe eine Erkältung und Fieber. Mhm. Oh, Ihr Hals ist ganz rot. Haben Sie starke Halsschmerzen? Ja. Haben Sie auch Kopfschmerzen oder Bauchschmerzen? Nein. Gut. Ich schreibe Ihnen ein Rezept. Guten Tag, Frau Doktor. Ich brauche eine Krankschreibung. Guten Tag, Herr Kaminski. Was fehlt Ihnen denn? Mir geht es nicht gut. Ich habe eine Erkältung und Fieber. Mhm. Oh, Ihr Hals ist ganz rot. Haben Sie starke Halsschmerzen? Ja. Haben Sie auch Kopfschmerzen oder Bauchschmerzen? Nein. Gut. Ich schreibe Ihnen ein Rezept. Sechs. Nina hat bald Geburtstag. Stimmt. Was schenken wir ihr? Ich habe gestern im Kaufhaus einen schönen Pullover gesehen. Ich weiß nicht. Wollte sie nicht ein neues Kleid haben? Nein, sie zieht doch fast nie Kleider an. Dann lieber einen Mantel für den Winterurlaub. Gute Idee. Nina hat bald Geburtstag. Stimmt. Was schenken wir ihr? Ich habe gestern im Kaufhaus einen schönen Pullover gesehen. Ich weiß nicht. Wollte sie nicht ein neues Kleid haben? Nein, sie zieht doch fast nie Kleider an. Dann lieber einen Mantel für den Winterurlaub. Gute Idee. Hören Teil 2. Sieben. Meine Damen und Herren, wir fahren jetzt über die Schlossbrücke zum Brandenburger Tor. Karl Friedrich Schinkel hat sie im 19. Jahrhundert gebaut. Auf der rechten, sie ist fast 200 Jahre alt. Und links ist die Oper. Acht. Liebe Kunden, heute im Angebot Erdbeeren aus Spanien, 500 Gramm, nur 1,99. Bananen, das Kilo, jetzt nur noch 3,49. Greifen Sie zu! Neun. Es ist Herbst. Draußen ist es nass, kalt und stürmisch. Erkältungen nehmen zu. Was kann man dagegen tun? Vitamin C von Centrum hilft. Vitamine von Centrum haben immer die gleiche hohe Qualität. 10. Ich hätte gern die Vorwahl von Japan. Japan? Moment. Ja, das ist die 0081. 0081. Vielen Dank. Teil 3. 11. Hallo Petra, der Termin in Köln hat länger gedauert. Ich bin erst jetzt losgefahren. Ich fahre nicht mehr ins Büro und komme gleich nach Hause. Bin so um 6 Uhr da. Brauchen wir noch etwas für das Abendessen? Hallo Petra, der Termin in Köln hat länger gedauert. Ich bin erst jetzt losgefahren. Ich fahre nicht mehr ins Büro und komme gleich nach Hause.
bin so um 6 Uhr da. Brauchen wir noch etwas für das Abendessen? Hier ist der Anrufbeantworter von Dr. Pia Mocker. Die Praxis ist geschlossen. Sie erreichen uns montags und donnerstags von 11 bis 19 Uhr, dienstags und mittwochs von 8 bis 13 Uhr und freitags von 8 bis 12 Uhr. Hier ist der Anrufbeantworter von Dr. Pia Mocker. Die Praxis ist geschlossen. Sie erreichen uns montags und donnerstags von 11 bis 19 Uhr, dienstags und mittwochs von 8 bis 13 Uhr und freitags von 8 bis 12 Uhr. Hier ist Claudia Obermeier. Ich habe einen Termin am Dienstag, dem 5. Mai um 15 Uhr. Ich kann aber leider nicht kommen. Geht es auch am Donnerstag um 9:30 Uhr? Hier ist Claudia Obermeier. Ich habe einen Termin am Dienstag, dem 5. Mai um 15 Uhr. Ich kann aber leider nicht kommen. Geht es auch am Donnerstag um 9:30 Uhr? Und jetzt das Wetter. Heute war es im Süden den ganzen Tag sonnig und sehr heiß. Im Norden war es bewölkt. Im Osten hat es fast den ganzen Tag geregnet. Morgen scheint aber in ganz Deutschland wieder die Sonne. Und jetzt das Wetter. Heute war es im Süden den ganzen Tag sonnig und sehr heiß. Im Norden war es bewölkt. Im Osten hat es fast den ganzen Tag geregnet. Morgen scheint aber in ganz Deutschland wieder die Sonne. Verehrte Kunden, in der ersten Etage haben wir für Sie die neue Mode für Jugendliche. Modern, gut kombinierbar und sehr preiswert. T-Shirts von Polo nur 9,95 €. Sommerhosen von Alfredo nur 29,95 €. Besuchen Sie uns in der ersten Etage. Verehrte Kunden, in der ersten Etage haben wir für Sie die neue Mode für Jugendliche. Modern, gut kombinierbar und sehr preiswert. T-Shirts von Polo nur 9,95 €. Sommerhosen von Alfredo nur 29,95 €. Besuchen Sie uns in der ersten Etage.